Heute wollen wir mal einen Ingwer selbst pflanzen. Ich habe jetzt eine Knolle einen Tag in lauwarmem Wasser liegen gehabt, damit die sich schön vollsaugt. Und dann wird die ganze Knolle einmal durchgeschnitten. Dann habe ich mir hier einen Topf gesucht mit schöner Ansaaterde. Wichtig, dass wir Ansaaterde nehmen. Und dann wird die Knolle hier reingelegt und so ein bisschen mit Erde bedeckt. Kurz ansprühen. Abdecken mit einer Klarsichtfolie oder mit einem Deckel. Bei feuchtwarmen 20 bis 24 Grad nicht in die direkte Sonne stellen, bisschen Halbschatten und dann schauen wir mal, ob es keimt.